Du hast schon mal Nudes verschickt. Richtig. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal da mit der guten alten Mara. Wir machen heute wieder mal eine Challenge. Und zwar habe ich die beim Jonas Ems schon mal gesehen und ich dachte, das wäre ganz lustig. Nämlich geht es darum, dass eine Person hinter der Kamera steht und eine Aussage macht. Also zum Beispiel die Aussage, ein Frosch ist grün. Und wenn die Aussage eigentlich richtig ist, also ein Frosch ist ja grün. Ist ein Frosch immer grün? Nein, ein Frosch ist ja gar nicht immer grün. Fuck. Egal. Wenn ein Frosch ist ja grün normalerweise. Und Nein, dann, nicht das. Mach ein Rüebli, ist grün. Eine Welt voller Möglichkeiten. Zum Beispiel der Satz, eine Gurke ist grün und eine Gurke ist ja wirklich grün, heisst, die Aussage wäre richtig. Müssen wir genau das Gegenteil sagen, die Person, die vor der Kamera hockt, und zwar falsch. Und die Person hinter der Kamera kann, wenn die Person vor der Kamera die falsche Antwort gibt, Wasser ins Gesicht spritzen. Das heisst, es wird recht feuchte Angelegenheit. Yeah. Ich habe schon ein paar Tücher ausgelegt, das heisst, mein Bett wird nicht abbekommen. Das heißt, mein Bett wird nicht abbekommen. Aber mir selber schon. Ich bin vor allem geschminkt, sehr vorteilhaft. Yay! Ich will gar nicht so viel labern, sondern ich sage, wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Ich habe kein Wort gesagt. Ich finde es toll, das ist übrigens Mara. Du hast blaue Augen. Falsch. Deine Schwester heisst Babette. Richtig. Banane ist gelb. Richtig. Ich dachte, ich kann das jetzt durchziehen. Okay, also, Paris ist die Hauptstadt von Deutschland. Richtig! Du bist mit dem Mark Galaxy zusammen. Richtig. Mein Bruder heisst Teddy. Falsch. Die Hauptstadt von der Schweiz ist Zürich. Richtig. Weihnachten ist schon gewesen das Jahr. Richtig. Du hasst Tomaten. Falsch. Das ist für Anspruch. Hallo? Es läuft, ich bin Ausschnitt. Du hast Coronavirus. Nein. Falsch. Coronavirus. Mein BH ist nachher flutschnass, Alter. Ich muss ihn abziehen. Das geht so nicht. Es hängt keine Disco-Kugel in deinem Zimmer. Richtig. 15 minus 4 gibt 10. Keine Ahnung. Ich bin so scheiße im Kopf. Ich muss eigentlich einfach sagen, richtig oder falsch. Dann ist 50% Chance. Wow. Du hast jetzt 6 Wochen Ferien. Richtig. Falsch! Der Adi Patorra ist homosexuell. Falsch. Ich habe einen Freund. Richtig. Oh, das ist. Oh mein Gott! Also, ich habe keinen Freund. So, oder? Ja. Stimmt! Es hat alles Freund. Du liebst Zwiebeln. Richtig. Ich hasse Tomaten. Richtig. Nein! Ah, es ist so kalt! Du hast schon mal Nudes verschickt. Richtig. Wasser ist blau. Richtig. Bist du ready? Ja. Also, ich bin eigentlich nicht ready. 1 mal 1 gibt 0. Mein BH ist so nass. Bei Rot darf man fahren. Falsch. Es gibt sieben Kontinente. Weißt du was? Das ist Europa, Asien, Afrika, Australien, Amerika. Das sind fünf. Es sind sieben. Schön ist ein Verb. Richtig! Also richtig, sie haben Ja, ich hab lass mich doch denken. Gob schreibt man mit einem O. Richtig. Im Kreisel haben die von rechts Vortritt. Falsch. Du hast gerade keine Unterhose an. Falsch. Ich weiß ja Ich bin nackt. nicht. Du hast dein erstes Mal mit 13 gehabt. Richtig. Ey, doch, das ist richtig. Oh fuck. Ja, aber du hast dein erstes Mal wirklich mit 13 gehabt. safe. Sorry, ja, jetzt sind wir wenigstens ausgeglichen, du hast verloren, ich habe gespritzt. Ein Würfel hat sechs Seiten. Falsch. Ja, stimmt. Oh mein Gott, ich hab schon. Du hast nie ein Dreier gehabt im Zeugnis. Richtig. Du hörst gerne Deutschrap. Falsch. Kühe produzieren Eier. Richtig. Ich bin gross. Richtig. Du kannst gut Englisch. Richtig. Du hast gerne Bier. Richtig. Gurken sind orange. Richtig. Ich bin 24, 7 hungrig. Richtig. Falsch! Fuck! Au! Es ist so kalt! Das Bett ist so nass. Und meine Wand auch. Oh mein Gott. Du vertreibst viel Alk. Blut ist rot. Falsch. Die Grundfarben sind gelb, grün und rot. Richtig. Du hast mal so viel Alk gesoffen, dass du mich geküsst hast. Falsch. Du hast BH Größe D. Richtig. Tannenbäume haben Nadeln. Falsch. Das Apple-Logo ist eine Birne. Richtig. In der Schweiz hat es fünf, also die Schweiz hat fünf Nachbarländer. Richtig. Ich habe keine Ahnung, wie viele Nachbarländer in der Schweiz. Frankreich, Deutschland, Österreich. Das? Warte. Italien. Es sind wirklich fünf! Ich habe es falsch. Nein, es hat vier. Hat Frankreich, Deutschland, Österreich. Ah nein, es hat fünf Ländersprachen. Ah, Luxemburg. Du hast seit einer Woche nicht geduscht. Falsch. Fuck, ich kann nicht duschen. Juli kommt nach Juni. Richtig. Ich drücke auf meine Füße an und es läuft nicht. Aber es läuft wirklich durch den Ausschnitt zwischen den Titten durch, aber bis vor die Hose. Ist geil. Okay, du liebst Alpenmakronen. Falsch. Du liebst, wenn Typen anderes Netz schicken. Richtig. Du hast nie einen Zahn gebleached. Falsch. Hey, ich Du hast kann. nicht einen Zahn von gebleached. Eben, es ist falsch. Nein. Ich kann ja mal einen Zahn. Du hast nie einen Zahn gebleached. Aha! Fuck ja, das stimmt. Meine Augen sind blau. Du hast mich gar nicht getroffen. Ich Ja, habe das ist geil. nichts am Wasser gespürt. Du hast eine Schwester. Falsch. Deine Mom heisst Rita. Richtig. Du hasst Spinnen. Falsch. Ich habe Schuhgröße 38. Falsch. So, jetzt hat sie gelaufen. Wie hast du Schuhgröße 38? Ja, eben. Das ist so. Falsch. Hast du gesagt richtig? Nein, ich habe gesagt falsch. Ah, du Böses. Du spielst Gitarre. Richtig. Falsch. Oh mein Gott! Auch überhaupt nicht das Haar. Falsch. Gut, ja, das wäre unser Video gewesen. Es ist ein bisschen eskaliert. Warte, Es ist so. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch unbedingt ein Like. Es war sehr lustig gewesen. Wir können es gerne wieder mal machen. Vergesst nicht, mich zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Tschüss. Dann machen wir so, als wäre es mega lustig.